Da mit dem Rossköpfli dort. Geile Siech. Lasst jetzt, vom 11. bis zum 13. Oktober ist Girofest. Wenn ihr wollt reinkommen, müsst ihr mein Video anschauen, unten dran den Beschreib lesen, das ist ein Promocode. Dann kommt ihr 15% günstiger rein. Ah, ist verdammt geil. Willst du den Trailer schauen? Das hast du schon gesehen. Es gibt mehrere. Hier. Cool, gell? Was, nein? Komm mal daher. Wenn ich sage, es ist cool, dann ist es cool. Ja, dann musst du aufpassen, was du sagst, gell? Hä? Leck, hast du blaue Augen, ist ja ganz verreckt. Ja. Die Nase ist mir jetzt eigentlich grad gleich. Es zählt nur eine Frage. Kommst du ans Girofest oder nicht? Was ist das? Noch das Foto machen. Ja, das geht dir nicht an, warum. Und in meine Sammlung. Ja, das ist so die Sammlung von den unsympathischen Leuten. Girofest, das ist vom... Ja, warte, ich zeig dir einen Trailer. Hier ist ein Trailer, schau. Da musst du die Brille abziehen, dann siehst du es besser, du Double. Schau. Hure, gefällt's dir oder nicht? Nicht so dein Ding? Okay. Hä? Nein, ich suche nur grad etwas. Mal schauen. Ja! Leck du mir! Ja, spinnst! Das bin ich hure geklopft, ey. Sag mal. Kann ich anlegen? Der Besche. Besche? Ah, hier bist du. 40 Stutz nochmal. Ja, das ist Freude, so Zeug, hä? Also, hier Modis Grosskontrolle. Gib jetzt den Brokkoli. Willst du jetzt ernsthaft mit reinnehmen? So, hallo. Habe ich ja noch nie gesehen, dass sich jemand nicht von Gemüse trennen will. Da, das Septum da. Darf ich das schnell? Hure hässlich. Mal schauen da. Ja. So. Ja, jetzt ist klar, dass du nichts dabei hast. Was? Nein, Kleider sicher nicht. Nein, du musst jetzt so rein. Das sind die Regeln hier. Viel Spass. Hä? Immer noch nicht dabei? Ja, ich verstehe dich fast nicht. Hey, geht's? Oh, darf ich schnell einen Schriss? Wo Zeiland dann? Ich bist aber der schöne Zäng, hä? Das ist geiles Zeug. Was denn wieder? Wieso tust du jetzt mal auf? Ja, dann nimmst du ihn halt wieder. Schnell eine Frage. Kommst du an das Girofest? Vom 11. bis zum 13. Oktober dieses Jahr. Ja. Warte. Kennst du es? Nein, also warte, ich zeig dir schnell einen Trailer. Warte schnell. Aber du kommst, gell? Das Foto machen. Geile Siech. Ja. Yeah. Hier, das ist für dich. Warte, ich zeig dir schnell einen Trailer hier. Ja, hier musst du schauen. Geil, hä? Oh, jetzt kommst du. Was, du kannst nicht, denn? Okay. Nein, ist schon gut. Schon gut. Warte, ich suche da grad schnell etwas. Kannst du schnell das anlegen da? Schön, gell? Nächstes Jahr ans Girofest, ist gescheiter. Besche! Besche! Schau mal. Substanzzigaretten! Ja, ist doch gern, oder? Ich weiss eben gar nicht, ob ich es behalten oder nicht. Hast du sie wollen? Gut. Aber nicht geil, gell? Gott, verdammt sich. Ja, aber nein. Ja, so kannst du doch einmal nicht auftauchen. Du hast ja Goldzähne, gib mal das Zeug. Merci. Hast du Goldzähne wollen? Eben, kommst du ans Heirafest? Das ist der, der ist vor dir da gewesen, der hat Nein gesagt. Hier musst du schauen. Da. Der hat gesagt, er kommt nicht. Ja, ich weiß nicht, was mit dem passiert ist. Einfach verschollen. Ich kann dir einen Trailer zeigen. Willst du schauen? Heirafest. Hier. Noch cool, gell? Was, nicht so dein Ding? Ja, also. Geht's noch gut, oder was? Okay. Häng auf den Rücken. Sofort. Häng auf den Rücken. Häng auf den Rücken, hallo. Häng auf den Rücken, aber sofort. Ja, leck du mir, was ist jetzt passiert? Gott, verdammt, Siech. Ja, kannst du dir die nicht selber an? So, okay. Polizei, dort, abfahren. Okay, bist geflogen, du. Weißt du? Hast du gesehen, wie er geflogen ist? Ja. Heiland, Donner, die Siechen klopfen. Das ist ja unglaublich. Was soll das sein? So eine blöde Maske. Kommst du ans Heirafest, oder nicht? Nicht so dein Ding, okay. Sorry, ich muss ein bisschen lauter reden, ich verstehe dich fast nicht. Halt mal durch, Entschuldigung. Was tust du jetzt so blöd? Oder nochmal deine Schuhe kontrollieren? Fang wieder auf! Ich habe schon eine rote Nase, was ist passiert mit dir? Hä? Heirafest, bist du dabei? Nicht? Okay. So, kannst du gehen. Ja. Habe ich auch nichts dafür. Yeah, du siehst aus, als würdest du zum Heirafest passen, hä? Kommst du auch? Ja, geiler Hut, du siehst irgendwie so ein bisschen nerdig aus, hä? Geile Siech, High Five. Hopp! High Five, hopp! Coole Siech. Hier, nimm das mit, Geschenk von mir an dich, hä? Also, niemandem sagen, hä? Bis zum Heirafest, gell? Geile Siech, ja. Oh. Mach mir nichts. Ja, Entschuldigung, aber... Ja, das ist ein Reflex. Bringt alles nichts, hä? Ei, ist das tätowiert? Ah nein, schau da. Bist du dabei am Heirafest? 11. bis 13. Oktober. Ja, du kannst sogar günstiger rein, 15% mit meinem Promocode. Du musst einfach mein Video anschauen und hier den Beschrieb anschauen dort. Da ist ein Promocode, da kommst du günstiger rein. 15%, hä? Das gilt für euch auch. Hä? Nicht? Auch nicht mit meinen 15%. Schade. Tu nicht die Augen zu. Du Siech! Offen behalten, habe ich gesagt. Ja, tipptopp. So. Geht ja. Schauen. Ja, das ist die Erinnerung an dich. Also, Moment schnell. Ja, jetzt, da passieren auch die Unfälle, wenn man einfach nicht ans Heirafest kommt. Willst du den Trailer schauen? Vom Heirafest. Hier. Schau! Besser, hä? Also, dann kommst du. Bist du besoffen eigentlich? Sternenhagel voll bist? Ah, okay, ja, dann tut's mir leid mit den Granaten. Du bist sicher ein guter Sieg. Also, ja, du bekommst grad noch ein paar mehr. Ah, jetzt verschwindet. Gute Frau, Heirafest, seid ihr dabei? 11. bis 13. Oktober dieses Jahr. Ja, das ist verdammt geil. Mal, ich bin auch dort. Willst du den Trailer schauen? Geil, gell? Also ist schon etwas los denn? Ja, aber wieso? Das sagt man doch ab, wenn Heirafest ist. Ihr könnt euch noch überlegen wegen dem Heirafest. Okay. Ja, Botz, was hat's jetzt da oben gespickt? Oh, jetzt hat's noch grad die Schüppli abgejettet. Die hat er auch grad verloren, hä? Ja, jetzt. Er ist verdammt am Kämpfen. Ah, jetzt hat es ihn genommen. Oh, weißt du? Schau jetzt einmal. Eine Minute bist du wach gewesen, dann siehst du so aus. Hä? Aber weisst du, wenn du dumm dann so aussiehst, wie jetzt, ist doch viel schöner. Ja, komm, nimm dich weg. Da bist du mir einer. Jesus Gott! Hau ab, du Viech! Oh! Ja, aha, der Mensch, ja. Sorry, jetzt hab ich grad Huren geklopft, hä? 69 Gang. Ah, Game hab ich jetzt gelesen. Ja, schade. Hirafest, bist du dabei? Das ist vom 11. bis zum 13. Oktober. Kannst du sogar günstiger rein mit meinem Promocode, der unten in der Beschreibung steht. Hä? Hallo? Kannst du nicht dann? Okay. Was? Etwas probieren. Warte schnell. Ein bisschen drehen, ja. Ah, ich hab nicht gewusst, dass das bei euch geht. Ja, Entschuldigung, aber wenn ihr ans Zirafest würdet kommen, würde ich es nicht probieren. Ist der, wenn ich da... Oh! Eben, dann kannst du nicht Zirafest. He? Gut, bitte einmal anlegen. Der ist ja ganz schnell ein bisschen weg. Ja, schön, gell? Da der nächste, bitte. Ja, jetzt liegt da halt noch ein bisschen Zeug um, musst noch ein bisschen aufräumen. Hirafest! Bist du jetzt dabei oder nicht? Hm. Geile Schuhe! Ur cool! Hast du noch mal in den Schuheclub wollen? Okay. So! Tut mir leid, nachher kannst du einfach nicht rein. He? Oh! Ja, nicht rot werden, hä? Was ist? Ist etwas passiert? Hey, ciao! Alles klar bei dir? Gut geschminkt, muss ich sagen. Kommst du ans Hirafest? Ja, musst die Augen nicht zutun, ich habe nur etwas gefragt. 11. bis 13. Oktober. Willst du den Trailer schauen? Ah, nein. Ja. Interessiert es dich nicht? Okay, also warte schnell. Erinnerungsfoto. Was, wieso? Also jetzt kannst du die Augen zutun. Aber was meinst du jetzt zum Hirafest? Geil, gell? Hure gut, hä? Dann kommst du, hä? Okay, tipptopp, aber ohne Nase. Geile Sicht. Wow! Holy shit! Weißt du? Yo! Probier mal von dem Shit, das ist hure geil! Hallo? Ja, was ist? Hallo? Hast du Angst oder was? Wieso? Du musst einfach... Du kommst ans Hirafest. Okay, tipptopp. Ja, so wie wir es hören, hä? Ja, super! Ja, komm nochmal, salut! Oh, gerade zwei verreckte Gemüse. Weißt du, etwas zu fressen, komm. Grüß dich mal, die Dame, alles klar? Coole Tattoos, hä? Sicher wieder aufgemalt, hä? Wenn das aufgemalt ist, ich sag dir's. Ja, klar. Ja, peinlich, peinlich. Geht ja gar nicht. Augen zu. Kommst du ans Hirafest? Ja, der hat vorhin schon Nein gesagt. Jetzt ist er nicht mehr da. Ob du ans Hirafest kommst, habe ich gefragt. Weißt du, ich muss da etwas haben, schnell, es wird langweilig. Hirafest, ja oder nein? Nein, okay. Darf ich grad nicht schauen? Nicht schauen, Augen zu. Du kannst immer noch Ja sagen, ich verstehe dich einfach fast nicht. Ja, jetzt musst du etwas sagen. Da, die brennt immer noch. Ja, jetzt hat sie grad ein bisschen verbrutzelt, hä? Ja, jetzt. Ah, jetzt bist du dabei im Hirafest. Okay, tipptopp. Ja, nein, ist tipptopp.